Aber Katharina, ich kehre zurück zu dir. Messing. Bei der Hauptmission in die Richtung. So, Herr Doktor. Sind hier willkommen. Fehlt mir noch. Mein Gifttäschchen mach ich voll. Seht das? Da sind wir wieder ein bisschen aufgestellt. Ich tat, was ich konnte. Achtet darauf, dass die Wunde nicht wieder Denn ich befürchte, er gibt den Showdown. Große Finale. Exkommunikation! Schon wieder hat die Bruderschaft der Flagellanten vom Monte Poggiolo ihre Seelen beschmutzt, indem sie sich weigert, So, wo möcht er da hin? Da ist sie wieder, oder was? Hinein in den Sumpf. Alter, wir rudern. Dann spart den Umweg. Okay, Mann, was sagst denn? Die Mönche, aha, da sind se. Die falschen Brüder. Weit vom Stamm. Die Abtei im Sumpfland. Ich mag ja fast behaupten, so heilig sind die gar nicht. Nein. Jetzt hau ich erst mal da. So, das tut immer synchronisieren, gell? Dann muss ich das auch freischalten. Auch wenn du nimmer brauchst. Hey, du geiler Schütze. Und weg ist er. Alle verrückt, alle verrückt. Ich muss weg von hier. Weg von mir. Brüder, da wundert euch nicht. Er ist hier! Ärger? Bitte! Friede sei mit euch. Der Friede? Ob ihr mir wohl helfen könnt? Der Tod ist mit mir. Was sucht ihr? Ein Mönch in einer schwarzen Kutte, dem einer seiner Finger fehlt. Ah, Bruder Guido hat nur neun Zehen. Seid ihr sicher, dass es kein Zeh war? Ziemlich sicher. Und dann haben wir noch Bruder Domenico, aber ihm fehlt der komplette linke Arm. Noch einmal, ich bin sicher, es war ein Finger. Ah, einen Moment. Ich erinnere mich an einen Mönch mit neun Fingern. Ja, natürlich. Beim letzten Festmahl für San Vincenzo. Im Kloster. Ja, ich kenne den Ort. Ich versuche es dort. Grazie. Geht in Frieden. Das tue ich immer. Neun Finger, neun Zehen, kein Arm. Was ist denn bei denen los? Bruder O'Callaghan. Der Darby. Aus Irland, aha. Hat sie den Verstand verloren? Nein. So, weichet von mir. So, wer wollt denn jetzt? Wo wollt die hie? In ein Kloster? Oder zu Kisten? Weil grad do is. In Kisten musst du plündern. Haben die kein Pferd? Aber Kisten, pass auf. Kiste? Nein. Wär ein guter Platz gewesen. So, do hätt mer wieder ein Türmchen, gell? Möcht ich auch haben. Wenn du das haben möchtest, dann kriegst du das. Und wo is jetzt das? Da drin wieder, oder was? Mein Ziel befindet sich. Wo is mein Ziel? Weiß keine Sau, gell? Wahrscheinlich wieder drin, oder? Vermut ich fast. So, das dann mal bereinigen. Dann is die Weste wieder weiß. Das erste. Richtet immer weiter, Herr. Also, Kumpel. Köpfe ab. Ezios Laune is nicht die beste. Und einer is auch hie, du Depp. Jawohl. Und die Fans rufen mir zu. Warte mal. Einen Mönch such ich. Mit neun Fingern. Is er das? Der Mönch, ich komm gleich. Die Moneten sind wichtiger. Entschuldigt, Bruder. Ich frage mich, ob ihr mir... Teuflischer Dämon! Weiche von mir! Was ist denn? Du bist es, der Bruder Stefano getötet hat! Brüder, der Mönchsmeuchler ist zurückgekehrt! Mein Assassine ist unter uns! Ich muss hier. Den Abt einfangen. Mehr nicht, oder was? Der Abt, die hab ich. Bitte, nein, ich will nicht sterben. Ich töte nur die, die andere töten. Und euer Bruder Stefano war ein Mörder. Ihr ganz gewiss nicht. Nun hört mir zu. Ich suche einen Mönch in schwarzer Kutte, dem ein Finger fehlt. Ihm fehlt ein Finger, sagt ihr? Meint ihr etwa wie Fra Savonarola? Savonarola? Wer ist das? Kennt ihr ihn? Ich kannte ihn. Er war einer von uns, eine Zeit. Und dann? Wir rieten ihm zu einem langen Einsiedlerdasein in den Bergen. Es tut mir leid, aber sein Einsiedlerdasein ist wohl zu Ende. Wohin kann er sich gewendet haben? Gute Güte, Santo Spirito. In Florenz. Dort hat er studiert. Vielleicht ist er dorthin zurück. Ich danke euch. Geht mit Gott, Bruder. Geht mit Gott oder mit dem Tod. Ja, der Mission, wir müssen zurück nach Florenz, oder? Hey Desmond, ich glaube, ich habe die Erinnerung repariert. Versuch doch mal, sie zu öffnen. Die Damen und Herren, wir sind zurück in Florenz. 1497. Florentiner-Fiasko. Machiavella, der is aa do. Trifft sich ganz gut. Und da bin ich heiß begehrt. Das freut mich. Wenn Piero nur ein Zehntel des Talents seines Vaters hätte, dann hätten wir noch ein Zuhause. Da wissen sie zumindest, dass ich zurück bin. Ladies and Gentlemen, darf ich mich vorstellen. Ezio Auditore. Ein blutiger Bruder. Jetzt habt ihr mich bestimmt vermisst, oder? Mich und meine Schnitteleien. Rambazamba! Ich muss hier weg. Du musst weg? Okay. Heilige Jungfrau, hilf mir! Bevor ich komplett durchdreh. Machiavelli. Was is denn do los? Florenz. Kaum bist du mal ein paar Jahre nicht da, bricht das Chaos aus. Wir hätten diesen verrückten Mönch nie in die Stadt lassen dürfen. Schaut euch nur den Ärger an. Bestimmt der Handlanger eines... Der Kerl kommt doch. Er ist hier! Du kennst mich? Schlecht für dich. Denn wer mich kennt, muss sterben. War der Plan. Zuschlagen! Und unterschätzt mir den Kerl nicht! Und, wer mag jetzt? Ja, zeig's ihm! Hey, bumsen, geh! Gut gemacht! Jetzt, Brüder! Bitte Gott! Jawohl, Burm. Das Volk will Blut sehen. Ja, wir sind da. Hey, die Burm do. Bissel gar langweilig. Nein, das Leichte. Wird mir zu langweilig. Ich verstehe nicht, warum sich alle so bereitwillig unterdrücken lassen. Für die Mörder! Wo ist er? Runter, Hund! Nix, Hund. Ich, Ezio, bin ein leidenschaftlicher Springer. Und du los. Und weg war er. Ja, bitte, die Burm sind beschäftigt. Dann zieh ich durch. Das ist mein Fabbro. Meine Rüstung. Geht die ganz? Dann vielleicht später. Ciao. Scheinbar kann ich die gar nicht mehr beschädigen. Du, warte mal. Hast du was Besseres? Schiavona. Totschläger. Streitkolben. Mailänder Schwert. Nimm des do. Beehrt mich wieder, wenn ihr wieder hier seid. Mit dem neuen Säbel in die letzte Schlacht, ha? Da geht es schon mal. Er wirft uns einfach raus, sagt, dass all unsere Besitztümer nun der Chiesa di San Marco gehören. Ja, du Heiliger. Der ganze Händ voll. Wer der Freund oder Feind, mir wurscht. Und sterben müssen sie alle. So, Dönermeister, bist du dran. Dein blöden Steckerl. Da! Verliert! Ey, nix mehr da. Bin der Held da erinnert. Laggiù, da ist er! Auf ihn! Und du? Noch nicht genug? Er hat doch genug. Manchmal wünschte ich, der Assassine käme wieder nach Florenz, um uns von der Tyrannei zu befreien. Also Machiavelli, ich hab die Schnauze voll. Eine Gutenachtgeschichte für Kinder. Nein, mein Vater sah ihn vor Jahren in San Gimignano. Da, wo warten soll sie? Salve, Ezio. Ihr habt einen guten Moment für die Rückkehr gewählt. Es ist also wahr. Savonarola hat die Kontrolle über Florenz. Ja. Zweifellos half ihm dieses heimtückische Artefakt. Dann sollten wir uns endlich darum kümmern. Das könnte komplizierter sein, als ihr denkt. Ha. Wann ist es das nicht? Warum erzählt ihr nicht, was ihr wisst? Kommt mit mir. Alles begann vor ein paar Wochen. Der Mann, den einst alle schmähten, wurde plötzlich von allen vergöttert. Ah, jetzt fangen die mit seinen Märchen an. Trifft die ganz gut. Nur zum Teil. Er hat nicht die Stadt verzaubert, nur die Anführer. Männer besessen von Der Stadtteil Oltrarno. Im Gegenzug unterdrücken sie das Volk und setzen seinen Willen durch. Das Volk tut so, als hätte es dazu keine Meinung. Selten ist der Mann, der es wagt, gegen den Strom zu schwimmen. Und so ist es an uns, ihnen die Wahrheit zu zeigen. Diese Leichen tragen das Wappen der Borgia. Ja. Der Spanier schickt seine Truppen immer wieder nach Florenz. Und Florenz schickt sie wieder zurück. Normalerweise in Stücken. Dann weiß auch er, dass der Apfel hier ist. Eine unglückliche Komplikation. Anschließen. Eskortieren. Wieder mal. Heftig, oder? Eskortiert ihn durch die Straßen von Florenz. Oh, Mama, ich muss hier. Zumindest haut er zu. Folgt mir nach. Machiavelli, weiter geht's. Der Schlechte. Der ist im Weg gestanden. Ein Assassine! Alle verrückt, alle verrückt. Ich kenne den. Eccolo! Packt ihn! Eccolo! Geh doch! Die sind schon gut. Also unbedingt besser sind die Waffen auch nicht. Gut, ein direkter Angriff wäre gefährlich. Wahr. Doch gibt es eine andere Option? Abgesehen von den Anführern, haben alle Bürger ihren freien Willen, ja? Sí. Und sie folgen Savonarola nicht freiwillig, sondern aus Angst? Sí. Dann nutzen wir das zu unserem Vorteil. Wenn wir seine Anführer ruhig stellen und Unruhe schüren, wird er abgelenkt und ich habe eine Gelegenheit zum Schlag. Raffiniert. Ich spreche mit La Volpe und Paola. Sie können helfen, den Aufstand zu organisieren, während ihr die Bezirke befreit. Also abgemacht. Ich kümmere mich um seine Helfer. Lieutenants. Neun Stück. Scheiße. Oh Gott, die sind überall. Ein Lieutenant. Wer? Der kommt mir bekannt vor. Eccolo! Pack! Das ist der Lieutenant? Nein. Männer. Der Kerl ist kein Tölpel. So, den Freund. Haltet die Deckung hoch. Irgendwann wird er müde. Ey, bumm, die Mission mach ich noch. Da wird jetzt so passieren. Denkt an euren Drill, Männer. Flankiert ihn und haltet Kann aber ein bisschen dauern. Gebt euch keine Blöße, Männer. Er greift ihn. So, die Herrschaften. Wollt ihr vorstellen? Na hier doch. Attenti, ragazzi! Geduld! Attenti, ragazzi! Geduld! Gebt mir sein Geschick mit dem alten Trick vom Capo. Also ich glaub, ihr habt das schon was Längeres. Die ewigen Gefuchtel. Fallt ihm in den Rücken. Also, bumm, kein Gefuchtel mehr. Hey, Lieutenant, wo ist der? Lehnt das Gemeine und Materielle ab! Sucht euer Heil in den Flammen! Stillleben. Ein verblendeter Künstler. Der sieht irgendwie verdächtig aus. Heute rufe ich euch also an, diesem Gräuel abzuschwören und die Werkzeuge in die Flammen Ein Sprintsprung. Auf dass ihr gereinigt werdet, auf dass ihr frei sein werdet. Gebt sie aus oder meine Wachen erledigen das. Laggiù, halt, ragazzi! Also du störst ein bisschen. Es schien rechtschaffen zu sein, eine Form des Gebets. Und wenn andere meine Kreation anschauten und etwas von Gott darin erkannten, nun, würde es sie ihm nicht auch näher bringen? Also hielt ich mich für einen Altruisten. Geh wieder um, wahrscheinlich nicht, oder? Ein Sprachrohr, einen Prediger, Führer derer, die den Glauben verloren. Oh, Scheiße, ich bin grad gut. In Wahrheit wurde ich getäuscht. Der Teufel ist abgefeilt und seine Besser kannst du gar nicht machen. Vielfach. Ezio, keine Blöße. Treff ihn doch. Meine Kunst half den Menschen nicht, sondern vergiftete sie, säte Lust und Gier und Unmoral. War auch ein Autorutscher, gell? War schon einmal. Aber nun habe ich die Gelegenheit, den angerichteten Schaden gut zu machen. Ich bete, dass ihr euch mir anschließt, euch von Täuschung und Korruption befreit, eure gotteslästerliche Ein Sprungbrett. Arbeit aufgebt. Tinte und Leinwand beschwören Begierden, welche in Eifersucht und Wut gipfeln. Zerstört sie, unterdrückt diese Gefühle, denn sie sind gefährlich. Gebt euch voll und ganz eurem Herrn und seinem Propheten Savonarola hin. Gebt alles auf, was euch von dem richtigen Weg ablenken könnte. Lehnt das Gemeine und Materielle ab. Sucht euer Heil in den Flammen. Er ist hier! Moment mal. Das könnte er sein. Scheiße, wo bin ich? Und er flieht, geh weg da. Bumm, den ersten hab ich. Was? Was habe ich nur getan? Ihr habt nicht aus freien Stücken gehandelt. Tat ich doch. Mein eigener Selbstzweifel ließ ihn mich so kontrollieren. Es tut mir leid. Und auch mir. Das hier ist keine leichte Entscheidung für mich. Requiescat in pace. Damit will ich nichts zu tun haben. Gut gemacht. Schneidet ihm den Weg ab. Wie damals in Alba. Capito? Capito, bin fort bin ich. Mist, schneller! Ich sehe nicht mehr. Zum Friedhof. Also, a Ziel hammer. Aber bevor mer die annere machen, werre mer Pause hauen. Ich glaab, des wird noch was Längers. Und Pause machen mer do rum, tät ich sagen. Okay, Leit, beim nächsten Mal geht's dann genau do weiter. Und dann erledigen mer die annere acht Lieutenants. Bis dann und Servus.